Der Krönungssornat der römisch-deutschen Kaiser bestand seit der Stauferzeit aus folgenden Teilen. Krönungsmantel, mit über 100.000 Perlen besetzt, Goldstickerei, 11 kg schwer, Sizilianische Arbeit, 1133, 34. Alba, Sizilianische Arbeit von 1181 unter dem Mantel getragen. Dalmetike, blaue Tunizella, Sizilianische Arbeit des 12. Jahrhunderts, unter der Alba getragen. Adler Dalmetike, wohl nie zu einer Krönung getragen. Stola, ein Paar mit Perlen und Edelstein besetzte Handschuhe, eine Art Kniestrümpfe mit Gamaschen aus Gold bestickter Seide. Ein Paar mit Perlen und Edelstein besetzte Pantoffeln. Außerdem werden im weiteren Sinne auch die bei der Krönung verwendeten Insignien zum Ornat gezählt. Die Bestandteile des Ornats waren bis zur letzten Kaiserkrönung 1792 in Gebrauch. Sie werden heute in der weltlichen Schatzkammer in Wien verwahrt. Siehe auch Reichskleinodien.